Very good. Welcome back. Sehr gut, willkommen. Thank you. This is Mooji Danke, hier ist Mooji. We have just completed the first part of Wir haben gerade den ersten Teil meiner Antworten auf viele der Briefe, die geschrieben worden sind und die an mich geschickt wurden, beendet. Und einige aus unserem Team haben sich zusammengetan und die Briefe durchgesehen und einige davon ausgewählt. Ich werde an einem bestimmten Punkt alle von ihnen gelesen haben. Das heißt nicht notwendigerweise, dass ich sie alle online vorlesen werde, aber ich werde mich bemühen, so viel zu lesen, wie mich berühren, und ich hoffe, dass euch das gefällt. Willkommen und danke, dass ihr heute bei uns seid, heute Nachmittag. Danke. Lieber Guruji, ich hoffe, dass dich dieser Brief wohl auffindet. Ich habe nicht das Gefühl, zu Hause zu sein. Nach vielen Jahren des Kampfes und der Misserfolge verliere ich die Hoffnung für meine Studien und für mein Leben. Es ist lange her, seit ich aufgehört habe, deinen Worten zuzuhören. Ich habe das Gefühl, wütend und enttäuscht über mich selbst zu sein. Und die kürzlichen Ereignisse zwingen mich daran, mich zu erinnern, wer ich bin. Bitte, Mooji, hilf mir wieder herauszufinden, wer ich bin. Mit Dank aus dem Libanon von Hassan. Lieber Guruji, ich hoffe, dass dieser Brief dich wohl vorfindet. Ich habe das Gefühl, nicht zu Hause zu sein. Nach vielen Jahren des Kampfes und der Misserfolge verliere ich die Hoffnung für meine Studien und für mein Leben. Wer spricht so? Identität, persönliche Identität. Persönliche Identität leidet unter dieser Art von Gedanken. Persönliche Identität ist nicht, was du bist. Wahrheit ist das, was du wirklich bist. Und das, was du immer sein wirst. Aber nicht notwendigerweise, was du erkennen wirst. Und wo ich jetzt bei dir bin, möchte ich dich an dein Selbst erinnern, was niemals versagt. Du sagst, du verlierst die Hoffnung für deine Studien und dein Leben. Dein wahres Selbst ist jenseits von Hoffnung, von Streben und von Misserfolg. Ich bin gekommen, um dir das zu sagen, Hassan. Ich versuche, dir das zu erzählen. Dies ist eine neue Chance. Du sagst, es ist schon lange her, dass ich aufgehört habe, deinen Worten zuzuhören. Ich weiß das. Ich weiß, dass manchmal jemand, der dich ermutigt, dass dein Verstand sich irgendwann wehrt und rebelliert und sagt, es funktioniert alles nichts, nichts funktioniert, es sind alles nur Worte. Der Verstand kann so reagieren. Dennoch, am Ort der Wahrheit ist nichts wirklich passiert und nichts muss wirklich passieren, abgesehen von der Erkenntnis, dass dein Selbst eine stabile und beständige Wahrheit ist. Es ist schon lange her, dass ich aufgehört habe, deinen Worten zuzuhören. Ich fühle mich wütend und enttäuscht über mich selbst und die kürzlichen Ereignisse. Und das ist das, worüber im Moment alle sprechen. Die kürzlichen Ereignisse drängen mich dazu, mich daran zu erinnern, wer ich wirklich bin. Sie drängen dich. Schau. Und niemandem gefällt das Virus, das heutzutage umgeht. Nicht, weil sie es kennen, niemand kennt es, sondern weil sie sich bedroht fühlen. Niemand weiß, was das Coronavirus ist. Wenn jemand einem Kind diese Form des Coronavirus zeigt, es sieht aus wie ein Lutscher. Es sieht doch nicht so beängstigend aus. Du weißt nicht, wie es aussieht. Du weißt, wie es aussieht, aber wir alle haben Angst wegen dieser Bedrohung, dass es dir dein Leben wegnehmen wird. Und auch wenn wir manchmal ein wenig Traurigkeit oder einen Kampf erleben, möchten wir alle unser Leben erhalten und noch mehr als unser Leben nur zu erhalten. Du musst glücklich sein und du musst wissen, was dein Leben ist und was es bedeutet. Du musst wissen, wer du bist. Denn wenn du das nicht weißt,
dann ist es wahrscheinlich, dass dir das Unglücklichsein eine Zeit lang folgen wird. Und zwar so lange, bis du dessen müde wirst, unglücklich zu sein. Bis du dessen müde wirst, unglücklich zu sein. Und ich hoffe, dass du dessen auf positive Weise müde wirst. Denn wenn das auf positive Weise passiert, dann suchst du nach der Wahrheit dessen, was du bist. Wenn du auf negative Weise dessen müde bist, unglücklich zu sein, dann tun die Menschen wirklich dumme Dinge, wie sich umzubringen, den Körper umzubringen, um das eben zu beenden. Aber der Körper ist nicht unglücklich, der Körper ist nicht traurig, der Körper kann gesund oder nicht gesund sein, aber es ist der Verstand, der unglücklich ist. Dein wahres Selbst liegt jenseits der Traurigkeit und des Glücklichseins der meisten Menschen. Er ist die Seligkeit Gottes. Und ich bin hier als dein Freund, um dich zu ermutigen und mit dir zu gehen, soweit das möglich ist, auf dieser Reise der Selbsterkenntnis, der Selbstentdeckung. Es ist schon lange her, seit ich aufgehört habe, deinen Worten zuzuhören. Ich bin wütend und enttäuscht über mich selbst. Das ist alles das Spiel des Verstands. Die kürzlichen Ereignisse drängen mich dazu, mich daran zu erinnern, wer ich wirklich bin. Bitte, Mooji, hilf mir, mich selbst wieder zu finden. Ich weiß nicht genau, wo du bist, aber du kannst meine Videos finden. Und nochmal mit einem offenen Herzen dir das ansehen. Denn alles, worüber ich rede, das bist du. Es geht darum, wie du wieder zu dir selbst, zu dem wahren Du zurückkehrst. Denn es ist so, als wenn du dir vorstellst, dass ein Kind geboren wird und dann wächst es mit der falschen Familie auf. Es wurde vielleicht bei der Geburt verwechselt. Und dann hat es immer schon das Gefühl gehabt, dass mit dieser bestimmten Familie etwas nicht stimmt, die missbrauchen mich oder was auch immer. Aber wenn das Kind dann vielleicht 15 oder 16 oder auch schon 20 ist, dann trifft es jemanden. Und dieser Mensch sagt, du erzählst mir, dass du an diesem Ort geboren bist und in dieser Familie, aber du siehst Leuten, die ich kenne, so ähnlich und ich möchte dir ein Foto davon zeigen. Schau dir das an. Ich glaube, dass dieser Mann dein Vater ist, denn sie haben ihr Kind verloren im Krankenhaus und sie suchen schon lange danach. Und du folgst diesem Hinweis und du stellst fest, dass dies deine wahren Eltern sind und du findest sie und sie heißen dich sehr willkommen und sie sind außer sich vor Freude. Und all diese Dinge, die du zuvor erlebt hast, sind immer noch deine Erfahrung. Aber die Art und Weise, wie du sie erlebt hast, das war nicht wahr, für wen du dich gehalten hast. Und mit dem Leben ist es das Gleiche. Für wen wir uns halten, ist nicht vollständig wahr. Es ist eine Mischung aus Wahrheit und Lügen. Im Satsang, in meinen Gesprächen mit dir, da geht es darum, dir zu helfen, deine wahre Natur erneut zu entdecken. Deine wahre Natur, nicht so wie mit den Menschen in meiner Geschichte, wo die Menschen durch eine Distanz getrennt waren. Es besteht jedoch keine Entfernung zwischen dir und deinem wahren Selbst, keine physikalische Entfernung. Wenn da eine Distanz besteht, kommt sie aus deiner Vorstellung. Und diese Entfernung, so wirst du feststellen, existiert nicht wirklich. Und das bemerkst du, wenn du die Wahrheit deines Selbst entdeckst. Lieber Hassan, schaue diese Videos also weiter an von mir oder von einem beliebigen anderen Lehrer, der darüber spricht, zu dem du dich hingezogen fühlst. Und wenn du diesem Lehrer zuhörst, dann fordert er deine Fehlvorstellungen heraus und du respektierst ihn und du fühlst dich von diesen Lehren so sehr inspiriert. Das ist, was ich zu tun versuche. Und du sagst mir, dass du erlebt hast, beim letzten Mal versagt zu haben. Und ich glaube einfach, dass sein Verstand sich an einem starken Ort des Widerstands befunden hat. Probiere es noch einmal und ich werde dich dort treffen. Alle meine Liebe für dich, mein Sohn. Gott segne dich. Geliebter Meister, es gibt hier kaum Angst und die wenige Angst, die sich zeigt, bleibt nicht lange bestehen.
aber viel mehr Zeit, um dir zuzuhören, Ramana, Nisargadatta Maharaj und allen anderen Ausdrücken dieser wunderbaren Lehren, die überall auf dem Planeten erblühen. Die Identifikation mit der Person ist so wundervoll verblasst, dank all deiner Hinweise. Und in all den Stimmen der Stress und der Panik, die dich vielleicht in diesen Tagen erreichen, fühlt sich diese Stimme gezwungen, dir zu danken. Was du sagst, ist die Wahrheit. Ich liebe dich. Andi. Das ist ein wunderbarer Brief, nicht wahr? Es ist ein wunderbarer Brief. So viele Menschen fühlen sich gestresst und sie sind ängstlich und nervös. Und ab und zu, immer mal wieder, erhalte ich so einen Brief wie diesen hier. Und ich liebe das, diesen Brief zu lesen. Nicht, weil es mich persönlich in gewisser Weise gut fühlen lässt, sondern weil es mich dazu bringt, mich universell gut zu fühlen. In diesen Worten, sie sind sehr universell. Es bedeutet, dass es da Menschen gibt, die dich inspirieren, die sogar jetzt glücklich sind. Die wissen, dass hier kaum Angst ist jetzt. Vor einiger Zeit, da war Angst, aber jetzt ist es so, dass da keine Angst ist. Und die wenige Angst, die sich zeigt, bleibt nicht mehr lange bestehen. Das war anders in der Vergangenheit. Das sind Menschen, die sich in einem Prozess des Transzendierens, des Wachstums befinden, die die Wahrheit dessen, was sie sind, erkennen. Und diese Wahrheit wäscht die Angst hinweg. Sie nimmt die Ignoranz und die Arroganz, den Frust und das Leiden, all diese Dinge hinweg. Warum? Weil sie nicht wahr sind. Und sie werden deine wahre Natur enthüllen. Du sagst, du hast keine Angst mehr vor diesen Dingen, du hast viel mehr Zeit, Mooji, Ramana, Nisargadatta Maharaj und anderen Ausdrücken dieser wunderbaren Lehre, die überall auf dem Planeten erblüht, zuzuhören. Die Identifikation mit der Person ist verblasst. Siehst du, es ist also möglich, dass die Identifikation mit der Person, das ist eine Begrenzung, es ist auch ein Bewusstsein, aber ein sehr begrenzter Modus des Bewusstseins. Während du das wahre Selbst entdeckst, wirst du unbegrenzt, grenzenlos. Und es ist eine wunderbare Aufregung, eine wunderbare Freude in dir, die auftaucht, wo du nicht durch die klaustrophobischen Tendenzen deines Verstands gehindert wirst, sondern du in den unendlichen Raum des Seins befreit wirst. Die Identifikation mit der Person ist dank deiner Lehren so wunderbar verblasst. Und unter all den Stimmen des Stress und der Panik, die dich vielleicht in diesen Tagen erreichen, möchte diese Stimme dir sagen, danke. Was du sagst, ist die Wahrheit. Ich liebe dich. Ein wunderbarer Brief, Andi. Ein junger Mann, dessen Leben reich und durch die Wahrheit bereichert ist und durch die Selbstentdeckung. Und das wird auch für dein Leben, wo auch immer du bist, gelten. All deine Bestrebungen werden erfüllt, wenn sie der Wahrheit dienen. Und ich möchte dich ermutigen, dass unter all den Dingen, die du in der ganzen Welt bekommen kannst, dies der Schatz ist, den du nicht verlieren wirst. Gott segne dich. Mein liebster Mooji, wie kommt es, dass ich in dieser schwierigen Zeit so viel Liebe und Licht fühle? Noch so ein Brief. Wie kommt es, dass ich in diesen schwierigen Zeiten so viel Licht und Liebe spüre? Ich fühle mich eins mit diesem Planeten. Ich kann spüren, wie sie wieder atmet. Ich habe das Gefühl, mich in einem höheren Energiefeld zu befinden. Und hier bin ich einfach mir nur gewahr der Stille um mich herum und in mir. Wer schreibt so etwas in einer Zeit wie dieser? Aber gleichzeitig spüre ich noch diese tiefe Traurigkeit,
darüber, was aus den Menschen geworden ist. Wie kann all diese Dunkelheit aus dem Bewusstsein entstehen? Können wir, jeder Einzelne, für unsere Kinder eine bessere Zukunft erschaffen, indem wir herausfinden, wer wir wirklich sind? Du weißt das, Juliet. Wie kann eine großartige Zukunft passieren, wenn du keine großartige Gegenwart hast? Vergiss die Zukunft. Niemand kann die Zukunft jemals erreichen. Die Zukunft ist eine Idee in deinem Verstand. Was wahrhaftig ist, real ist, ist das Jetzt, jenseits der Zeit, das ewige Jetztsein, jenseits der Zeit. Wie kann all diese Dunkelheit aus dem Gewahrsein aufsteigen? Aus dem reinen Gewahrsein, dort gibt es keine Dunkelheit, noch nicht einmal Licht. Keine Worte können das beschreiben. Da gibt es keine Beschreibungen für. Aber wenn aus dem reinen Gewahrsein dieses tanzende Bewusstsein aufsteigt, das Gewahrsein schickt einen Funken von sich selbst aus, das wir Bewusstsein nennen, und in diesem Funken tanzt das Leben, dann sagen wir, hier ist der Tanz der Existenz. Und Existenz bedeutet Erfahrung. Und damit Erfahrung passieren kann, braucht es Kontrast und Dualität. Du kannst nur wissen, dass etwas hell ist, wenn du weißt, dass etwas dunkel ist. Du kannst nur wissen, dass etwas groß ist, wenn du weißt, dass etwas klein ist. Oder etwas Gutes, wenn du etwas Böses kennst. Das Erfahren hängt also von diesen miteinander verbundenen Gegensätzen ab, die die notwendige Reibung schaffen, damit das Erfahren geschehen kann. Im Spiel natürlich fragst du, wie diese ganze Dunkelheit aus dem Bewusstsein entstehen kann. Nicht nur Dunkelheit, sondern auch Licht. Und das Zwischenspiel zwischen Dunkelheit und Licht, Tag und Nacht, ist das Spiel. Aber du wirst das erleben, von dem dieses Licht und diese Dunkelheit ausgeht. Und erst wenn du das weißt, werden dich diese Dinge nicht weiter stören. Sie sollen dich nicht stören. Sie stören dich nur so lange, wie du die falsche Identität, die falsche Idee von dir selbst hast. Dann wirst du dadurch gestört und beunruhigt. Und wenn du die Wahrheit deiner selbst entdeckst, dann verschwinden diese Dinge. So funktioniert das. Können wir, jeder Einzelne, eine bessere Zukunft für unsere Kinder erschaffen, indem wir herausfinden, wer wir wirklich sind? Natürlich, ja. Danke, dass du mir die Tür zu mir selbst gezeigt hast. Ich möchte dir nicht nur die Tür zeigen, sondern auch das, was scheinbar hinter der Tür zu sein scheint, dein eigenes Selbst. Du bist derjenige, der nach deinem eigenen Selbst sucht, aber sind da zwei von dir? Mögest du gesund und sicher sein, mit den herzlichsten Grüßen, Juliet. Da gibt es viele Dinge, die ich dir sagen könnte. Einige davon habe ich gerade gesagt. Es gibt viele Dinge, die ich dir sagen könnte. Aber es würde am besten in der Umgebung unserer Gespräche ausgedrückt, wenn wir uns im Satsang treffen, uns dort begegnen. Satsang bedeutet die Suche nach der Wahrheit, bedeutet in einer Gesellschaft zu sein, wo die Wahrheit möglicherweise entdeckt werden kann. Das ist Satsang. Wenn wir uns so versammeln, wir machen das im Internet, du weißt ja, wir haben viele Videos, es gibt viele Lehrer in aller Welt, die Satsang halten. Ich kenne die meisten von ihnen nicht persönlich, aber ich weiß, dass in unserem Satsang, dass der darauf abgerichtet ist, deine wahre Natur zu erkennen. Deshalb kann ich dich ermutigen, dass du weiter diese Videos schaust, und wenn dich das anspricht, dann wirst du in relativ kurzer Zeit feststellen, dass diese Gefühle der Sorgen und der Traurigkeit verschwinden. Und sie werden durch eine Freude ersetzt werden, die nicht beschrieben werden kann, durch einen Frieden, der Frieden Gottes,
der über alles Verständnis hinausgeht. Das ist möglich für dich. Und das sind meine guten Neuigkeiten im Leben. Das sind meine guten Neuigkeiten, dich wieder Gott vorzustellen, dich wieder deinem wahren Selbst vorzustellen. Das ist meine große Freude, meine guten Neuigkeiten. Und nicht nur mit Worten, sondern wenn du damit fortfährst, dann kommst du an den Punkt, wo das für dich Tatsächlichkeit wird. Gott segne dich. Dear Moojibaba, lieber Moojibaba, when I am quiet, wenn ich still bin, I am embraced by the vast energy field, dann fühle ich mich von dem unendlichen Energiefeld oder Summen der Lebendigkeit umarmt. Es ändert sich nicht, es kommt und geht nicht. Ich sehe nichts darüber hinaus, abgesehen von Mysterium. Das ist schon seit vielen Jahren so. Ich bin sehr dankbar. Aber gelegentlich werde ich in verschiedenen Sadhanas gefangen. Sadhanas bedeutet latente Tendenzen, die immer wieder aufsteigen. Und wenn sie so aufflackern, dann neigen sie dazu, die Macht zu haben, das Wesen gefangen zu nehmen und als Geisel zu halten. So fühlt sich das an. Gelegentlich werde ich also in verschiedenen Sadhanas gefangen, Vasanas gefangen. Auch wenn sie nicht lange dauern, stört mich das ungeheuer. Ich muss dieses Wort benutzen, weil es hier steht. Auch wenn diese Erfahrungen nicht lange dauern, bin ich ihrer dennoch sehr müde. Ich fühle mich davon angeekelt. Warum? Nach all diesen Jahren. Ich bin 77 Jahre alt. Passiert dir das? Fragt er mich. Danke, dass du so vielen Menschen hilfst. John Sisney. Twin Cities, Sangha, Minnesota, United States of America. Zwillingsstadt Sangha in Minnesota in Amerika. Again, dear Moojibaba, lieber Moojibaba, wenn ich still bin, es wird eine Zeit kommen, in der du die Wahrheit vollständig entdeckt hast, wo es keinen Unterschied mehr macht, was draußen passiert. Der Frieden, die Stille, die Freude ändern sich nicht. Es ist wie eine ungeheure Leere in dir. Aber sie ist voller Freude und Frieden. Du weißt es, du kennst das, du hast darüber geschrieben, aber du sagst, wenn, deshalb gehe ich darauf ein, weil du sagst, wenn ich still bin. Manchmal bist du also nicht still. Und das Einzige, was manchmal nicht still sein kann, ist dein Verstand, nicht du selbst. Wenn der Verstand aufsteigt, und daran geglaubt wird, dann fühlst du dich gestört. Ich lese also nochmal, wenn ich still bin, dann werde ich von dem ungeheuren Energiefeld oder dem Summen der Lebendigkeit umarmt. Es ändert sich nicht. Es kommt oder geht nicht. Warum hast du dann den Satz mit wenn begonnen? Warum hast du gesagt, wenn ich still bin? Dann sagst du, es kommt und geht nicht. Das passt nicht zusammen. Siehst du? Du sagst, dass es an sich nicht kommt oder geht. Aber ich sehe hier nichts. Aber ich sehe nichts jenseits von dem, abgesehen vom Mysterium. Und das ist schon seit vielen Jahren so. Ich bin sehr dankbar. Aber gelegentlich werde ich in verschiedenen Vasanas gefangen. Vasanas, wie ich zuvor gesagt habe, sind einige schlafende, latente Tendenzen im Verstand. Wenn diese erscheinen, dann erzeugen sie eine Art Sturm, eine Art Ablenkung. Und der Verstand fühlt sich auf einmal sehr lebendig, auf sehr geschäftige Weise, und das wird dann zu unserer Erfahrung. Auch wenn sie nicht lange dauern, frustriert mich das. Er hat nicht genau diese Worte verwendet. Warum nach all diesen Jahren?
Warum nach all diesen Jahren? Aber wenn sie geschehen, dann dauert es nur einige Momente. Warum gibst du dem so viel Bedeutung? Du sagst so, als ob sie nicht passieren sollten. Was zeigen sie dir, wenn sie kommen? Sie erhalten immer noch deine Aufmerksamkeit. Du nährst sie immer noch, wenn sie kommen. Es ist so, als ob dich jemand alle 20 oder alle 3 Jahre besucht. Aber jedes Mal, wenn er kommt und an deine Tür klopft, gibst du ihm einen 5-Sterne-Service. Wenn sie kommen, musst du sie dir anschauen und dich fragen, warum sie mit so viel Macht kommen. Denn wenn andere Menschen kommen, dann bekommen die keinen 5-Sterne-Service. Warum mache ich das mit diesen Besonderen? Ich bin 77 Jahre alt. Passiert dir das immer noch? Was, dass eine Frustration, momentane Dinge kommen? Sie kommen? Sie sind da, sie gehen, das ist keine große Sache. Sie sind so wie der Wind oder das Meer. Ist das Meer weniger Meer, wenn die Wellen aufgewühlt werden? Das ist nichts. Aber wenn du denkst, der perfekte Ozean, das perfekte Meer ist ganz still und wenn es sich bewegt, dann stört dich das. Gib diesen Dingen nicht zu viel Bedeutung oder schau sie dir an, aber achte darauf, was es ist, was da hineingezogen wird und dass das, was sogar sich des Gefühls bewusst ist, da hineingezogen werden, dass das sich nicht verändert. Und wenn du mit dieser Intensität und dieser Ernsthaftigkeit schaust, dann wirst du das überwinden, ihnen Bedeutung zuzumessen. Und wenn etwas für dich Bedeutung verliert, dann registrierst du das nicht mehr als deine Erfahrung. Danke, dass du so vielen Menschen hilfst. Wunderbar, John. Gott segne dich. Ich werde noch einen lesen. Moojibaba. Moojibaba, danke, dass du dir die Zeit nimmst, diesen Brief zu lesen. Meine Frage handelt von meinen Kindern. Die Angst, die von der ganzen Welt gefühlt wird, erzeugt Spannungen zu Hause. Ich möchte positiv und optimistisch für sie sein, aber wir leben auch im Ausland und sind unsicher, was passieren wird, während Polizisten hier unbewaffneten Menschen auf die Gewehre abfeuern. Mein Mann und ich tun unser Bestes, um zu planen, wie wir nach Hause kommen können. Es ist schwierig, für sie geerdet zu bleiben. Wir meditieren jeden Tag und gehen nach draußen, wir bleiben gesund, aber die Spannung steigt trotzdem stetig. Was sage ich ihnen? Wie kann ich ihre zerbrechlichen Geister beruhigen mit Liebe und Bewunderung von Costa Rica, Courtney. Also, was ist das hier? Es ist ein Räubusch-Tee, der ist jetzt etwas kalt, aber er schmeckt immer noch gut. Danke. Ich sitze hier also zu Hause und ich bin in meiner kleinen Hütte, in meinem Raum und lese Briefe von so vielen von euch in aller Welt und ich betrachte euch als meine eigene spirituelle Familie und ich spüre für jeden einzelnen von euch ungeheure Liebe. Und ich bemühe mich, diese Briefe zu lesen. Einige von euch waren im Satsang mit mir in den Jahren. Für einige von euch, die sind noch nicht so vertraut. Ich lese also nochmal. Moojibaba. Danke, dass du dir die Zeit nimmst, diesen Brief zu lesen. Bei meiner Frage geht es um meine Kinder. Ich weiß nicht, wie alt die Kinder sind übrigens. Ich weiß nicht, ob sie kleine Kinder sind oder Teenager. Ich weiß nicht, welches Alter sie haben. Das könnte die Art und Weise beeinflussen, wie ich auf deinen Brief reagiere. Die Angst, die von der ganzen Welt gefühlt wird, erzeugt Spannungen zu Hause. Erzeugt sie Spannung in dir, in deinem Mann, in allen deinen Kindern zusammen?
Fühlt es sich so an, als ob es in deinem Haus, an dem Ort, wo du wohnst, Spannung ist? Nein, die Spannung befindet sich im Verstand derjenigen, die dort leben. Lass uns das anschauen. Ich möchte für sie positiv und optimistisch sein. Ich möchte positiv und optimistisch sein. Vielleicht bist du nicht wirklich positiv und optimistisch. Vielleicht möchtest du nur das Gesicht von positiv sein und Optimismus zeigen. Und Kinder haben dafür eine feine Wahrnehmung, ganz gleich wie alt sie sind. Manchmal ist es gut, ehrlich zu ihnen zu sein. Aber wir leben auch im Ausland. Du hast gerade erwähnt, ich weiß nicht, ob du aus Costa Rica schreibst oder versuchst, dorthin zurückzukehren. Aber wir leben auch im Ausland und sind uns nicht sicher, was passiert, während Polizisten Gewehre auf unbewaffnete Zivilisten abfeuern. Das hört sich nicht so an wie Costa Rica, aber ganz egal, wo du bist. Wir leben im Ausland und sind nicht sicher, was passiert. Während die Polizei Gewehre auf unbewaffnete Bürger abfeuert. Mein Mann und ich tun unser Bestes, um zu planen, wie wir nach Hause kommen können. Ich weiß nicht, wo für euch zu Hause ist. Es macht nichts. Es ist schwierig, für sie geerdet zu bleiben. Das ist nicht der Grund, geerdet zu sein. Wenn du geerdet bist, werden deine Kinder geerdet sein. Wenn du nicht geerdet bist, dann ist es wahrscheinlich, dass du deinen Kindern diese Angst überträgst. Denn Kinder sind viel intuitiver. Sie sind nicht so sehr mit Konzepten beschäftigt, wenn sie klein sind. Dann spüren sie mehr, als dass sie denken. Wir meditieren jeden Tag und wir gehen nach draußen. Du kannst also nach draußen gehen. Wir bleiben gesund. Du kannst also gesund bleiben. Aber dennoch steigt die Spannung stetig. Ist die Spannung dort draußen oder ist sie hier drinnen? Die Spannung ist hier drinnen. If the tension was created here, wenn die Spannung hier erzeugt würde, und es ist natürlich, dass das ist, was passiert, dann würden alle diese Spannung fühlen. Aber es ist ja deutlich, dass nicht jeder diese Spannung fühlt. Einige Menschen sind recht entspannt, die vertrauen viel. Einige Menschen haben wenig Angst, sind sehr zuversichtlich. Und einige Menschen sind sehr ängstlich. Und jeder erlebt das anders, entsprechend nach ihrer spirituellen Reife. Wir meditieren also täglich und wir gehen nach draußen, wir bleiben gesund, aber die Spannung steigt trotzdem stetig. Was soll ich Ihnen sagen? Sag Ihnen Folgendes: Ihr Lieben, es tut mir leid, ich fühle sehr viel Anspannung in mir. Ich weiß, dass das nicht für jeden der Fall ist. Es ist etwas, was ich spüre. Und ich würde gern über dieses Gefühl hinwegkommen. Ich frage mich, wie ihr euch fühlt. Ich möchte euch diese Spannung nicht übertragen. Und so weiter. Wie kannst du ihren zerbrechlichen Verstand oder Geist beruhigen? Dein Geist scheint zerbrechlicher als der deiner Kinder. Kinder sind sehr widerstandsfähig. Sie übernehmen sehr viel von dir. Wenn sie das Gefühl haben, dass du dich wohlfühlst, ihr seid Mutter und Vater. Ich sage dir nicht, dass du das so tun sollst, als ob, sondern wenn die Kinder spüren, dass es euch gut geht, dann ist die Welt in Ordnung. Wenn ihr Menschen seid, die an Gott glauben und an das universelle Bewusstsein, dann werden sie diese Art Schwingung von dir spüren und sie wissen, was auch immer passiert, sie werden okay sein. Was auch immer passiert, es wird uns gut gehen. Wir sind nicht in unserer menschlichen Kultur damit in Ordnung, was das bedeutet, aber in deinem Herzen ist das in Ordnung. Gott passt auf das hier auf. Was sage ich ihnen, um ihren zerbrechlichen Geist zu beruhigen? Sei ehrlich. Schau dir einige meiner geführten Meditationen an, das wird helfen. Sag nicht, lass uns versuchen, hiervon wegzukommen, sondern gemeinsam mit ihnen schau dir einige geführte Meditationen an und sag ihnen, heute werden wir einen wunderbaren Abend haben
und ein wunderbares Video anschauen. Und ich möchte, dass ihr aufmerksam zuhört und dass ihr mir sagt, wie ihr euch anschließend fühlt, was ihr erlebt. Das wäre positiv. Mit Verehrung und Liebe aus Costa Rica, Courtney. Und danke für deinen Rat. Danke, danke, danke. Also es ist offensichtlich, dass du, Mutter, Vater, euch sehr um eure Familie kümmerst, um eure Kinder, dass euch das sehr wichtig ist. Warum nicht? Das ist so für viele Menschen, dass ihr euch um die Kinder kümmert, um die Eltern, um die Familie. Für viele Menschen ist es eine schwierige Zeit, große Bedenken, aber es muss nicht zu diesem Ozean der Sorge, des Elends, der Angst werden. Das bedeutet das nicht. Wenn du dir die Natur anschaust, die Vögel, die sind nicht gestresst. Schau dir die Hunde an, sie sind nicht gestresst. Sogar die Würmer, sie sind nicht gestresst. Der Himmel ist nicht gestresst. Die Bäume sind auch nicht gestresst. Der Ozean ist nicht gestresst. Spür den Wind, auch er ist nicht gestresst. Warum fühlst du dich gestresst? Wegen Neuigkeiten, die du hörst, dann schau nicht zu viel fern. Schalte deinen Fernseher ab. Spielt Spiele miteinander. Ich habe einige wunderbare Videos online gestellt, die du dir anhören kannst, anschauen kannst und du kannst darüber nachdenken. Das ist besser als jede Tablette oder Pille. Ich wünsche dir und deiner Familie das Allerbeste, Courtney. Im wahrsten Sinne, Gott segne dich und liebe dich. Du bist in dieser Welt so sehr geliebt. Sogar wenn da nicht mal ein Mensch auf diesem Planeten ist, der dich liebt, ist trotzdem Liebe dort für dich. Von demjenigen, der wirklich zählt, dem Gott in deinem Sein, dem Schöpfer und Erhalter des ganzen Universums, aller Universen, nicht nur des Planeten Erde, der deinen Körper in Existenz gebracht hat für deine Freude. Ich bin hier, um dir zu helfen, dies tiefgehender zu entdecken, realistischer zu entdecken, tiefgründiger und immerwährender zu entdecken. Ich bin dein Freund. Dir wünsche ich nur das Beste. Schaue weiter die Videos, genieße sie, Kopf hoch. Danke, danke, meine Liebe, danke. Was machen wir denn jetzt? Wie viel Uhr ist es? Ja, wir haben noch ein wenig Zeit. Ich lese noch einen Brief. Lieber Mooji, ich wäre dir dankbar, wenn du mir Klarheit in meiner Verwirrung geben könntest. In der aktuellen Situation wird uns gesagt, wir sollen auf Distanz gehen von anderen Menschen. Mein Verstand versteht diese soziale Distanz und sagt, es ist wahr, ich sollte den anderen nicht nahe kommen, um die Ausbreitung der Infektion zu verhindern. Aber mein Herz spricht eine ganz andere Sprache. Intuitiv sagt es, ich spüre so viel Leiden, Angst und Sorgen. Ich möchte die anderen umarmen. Ich möchte anderes berühren, ihm meine ganze Liebe geben. Das fühlt sich sehr wahr an. Deshalb habe ich einen großen inneren Konflikt und weiß nicht, was ich tun soll. Kannst du mir bitte helfen? Ganz viel Liebe aus Deutschland, aus Köln in Deutschland, Julian. Ich werde dir helfen. Ich spüre ganz viel Raum in diesem Brief, Julian. Hör mir zu. Ich fange noch einmal an. Lieber Mooji, ich wäre sehr dankbar, wenn du etwas Klarheit in meine Verwirrung bringen könntest. In der aktuellen Situation wird uns gesagt, zu anderen auf Distanz zu gehen. Mein Verstand findet diese soziale Distanzierung vernünftig und sagt daher, ist es richtig. Ich sollte anderen Menschen nicht nahe kommen, um eine Infektion zu verhindern. Aber mein Herz spricht eine vollständig andere Sprache. Intuitiv sagt es, ich spüre so viel Leiden, Angst und Sorgen. Ich möchte die anderen umarmen. Ich möchte ihnen nahe kommen, sie berühren, ihnen all meine Liebe geben. Das fühlt sich ebenfalls sehr wahr an. Deshalb habe ich einen großen inneren Konflikt und weiß nicht, was ich tun soll. Kannst du mir bitte helfen? Du sagst, dein Verstand sagt,
Er findet es vernünftig, wenn uns von der Regierung und der Gesundheitsbehörde gesagt wird, dass wir soziale Distanz wahren sollen. Der Verstand sagt, das ist sehr gut, es ist wahr, es stimmt, ich sollte anderen Menschen nicht nahe kommen, um eine Infektion zu verhindern. Aber mein Herz spricht eine ganz andere Sprache. Lass uns herausfinden, ob es dein Herz ist. Intuitiv sagt es, ich spüre so viel Leiden, Angst und Sorgen. Das ist nicht dein Herz, mein Lieber. Das ist dein Gefühl, das ist deine Person, das ist deine bedürftige Person, die sagt, ich kann es nicht aushalten, allein zu sein, ich möchte andere umarmen. Du hast das Gefühl, dass du sie zu ihrem Gunsten umarmen willst, aber es geht dabei um dich, um deinen Verstand. Ich spüre so viel Angst, Leiden und Sorgen. Ich möchte die anderen umarmen, sie berühren, ihnen nahe kommen, ihnen meine ganze Liebe geben. Das ist dein Verstand. Ja, es fühlt sich sehr wahr an, weil du es spürst, fühlst, aber du hast nicht unterschieden, ob das dein Verstand ist. Du glaubst, der Erste ist dein Verstand, der sagt, ja, sehr gut, wir sollten einander nicht nahe kommen, das ist sehr vernünftig, vielleicht sehr deutsch. Ich gehe nicht und berühre die Leute, ich bleibe auf Distanz und ich würde dem zustimmen, es ist eine gute Sache. Aber dann sagst du, dass es dein Herz ist, das sagt, ich spüre so viel Leiden, Angst und Sorgen. Das Herz hat keine Angst, leidet nicht und sorgt sich nicht. Ich spreche über das Herz nicht als der Sitz der Gefühle und Emotionen, sondern für mich ist Herz das Selbst, die Wahrheit, der Gottkern. Der sagt das nicht. Der sagt nicht, ich möchte andere umarmen, ihnen nahe kommen, sie berühren, meine Liebe geben. Du musst nicht berühren, um Liebe zu spüren. Wenn deine Liebe wahr ist, bei einigen Menschen ist es vielleicht so, dass sie ihre Liebe ausdrücken, indem sie einander umarmen. Aber stell dir vor, du kannst nicht umarmen. Geht dadurch deine Liebe weg? Wenn du liebst, wenn ich sage, ich liebe dich, ich berühre dich gerade nicht, aber du kannst meine Liebe spüren, nicht wahr? Vielleicht bist du gerade in Deutschland, aber du kannst trotzdem meine Liebe spüren. Ich berühre dich nicht, ich muss dich nicht umarmen. Ich umarme dich in meinem Herzen, ich liebe dich in meinem Herzen. Ich weiß, wer du bist, ich respektiere dich, ich ehre dich auch als Wahrheit und ich ermutige dich, weiter zuzuhören und die Anleitung, die ich dir gebe, zu reflektieren, damit du erfahrungsgemäß selbst zu diesem Verständnis kommst. Du sagst, das Herz sagt, ich möchte die anderen umarmen, ihnen nahe kommen, sie berühren, um ihnen all meine Liebe zu geben. Das fühlt sich auch wahr an. Dieses Unterscheidungsvermögen muss sich in dir entwickeln, dass das immer noch dein Verstand ist. Dein Verstand hat all diese Wünsche. Dein Herz hat diese Wünsche nicht. Das Herz ist vollkommen. Es ist vollständig, es hat kein Bedürfnis, es ist perfekt. Du selbst und Herz ist die gleiche Sache. Deshalb habe ich einen großen inneren Konflikt und weiß nicht, was ich tun soll. Ich sage dir, was du tun sollst. Ignoriere diese Stimme. Ich muss gehen und andere umarmen. Gib dir selbst eine Pause davon. Lerne, andere ohne deine Arme zu umarmen. Liebe ist nicht nur ein Gefühl. Liebe ist Wahrheit. Und Wahrheit ist nicht nur ein Gefühl. Es kann sein, dass du wirklich etwas fühlst, aber es ist nicht notwendigerweise wahr, dass das, was du spürst oder fühlst, die Wahrheit ist. Beschränke die Wahrheit also nicht einfach auf Gefühle. Sie ist reiner, sie ist subtiler als Gefühl. Kannst du mir bitte helfen? Ich hoffe, dass das, was ich dir sage, dir hilft. Hör dir das immer wieder an. Liebe Grüße aus Köln in Deutschland von Julian, ein wunderbarer Mensch. Folge dem, was ich sage. Wenn es dir nicht klar ist, hör es dir noch einmal an oder schau dir einige der anderen Videos an. Ich spreche immer über das Gleiche, über Liebe und Wahrheit. Sehr gut. Dear Mooji, Lieber Mooji, from a dying person.
Einige wenige Worte von einem sterbenden Mensch. Dieser Virus sieht nach einer großartigen Gelegenheit aus. Ich verbringe die Tage am Fenster und beobachte den Tanz der Formen in mir und außerhalb von mir. Wer bin ich? Ich beobachte den Gedanken, dass ich gedacht habe, ich würde sterben. Und es ist kein Virus, der mich tötet, sondern die Macht der Selbstergründung. Ich muss dir sagen, denjenigen von euch, die vielleicht nicht verstehen, was gerade gesagt wird, die Macht der Selbstergründung, der Selbsterforschung, das bedeutet die Suche, die Erkundung in die eigene Natur und die Anleitung durch den eigenen Lehrer, wie man dem folgt und zu dieser Erkenntnis kommt. Das ist das, worüber Paulo hier spricht. Ich beobachte, dass ich gedacht habe, ich würde sterben, und es ist kein Virus, der mich tötet, sondern die Macht der Selbstergründung. Dies sind dunkle Tage, aber nur für das Ego. Dies sind dunkle Tage, aber nur für das Ego. Ist es in Ordnung, dass das Ego dunkle Tage hat? Ja, meistens erzeugt er dunkle Tage. Und es ist einfach nur so, dass er dunkle Tage erschafft und du glaubst, diese Tage wären in Ordnung. Usurper? What's a usurper? Was ist das? Der Usurpierer, was ist das? Wir werden das in einem Moment nachschauen. Der steigt also vom Thron und die Gegenwärtigkeit kehrt zur Herrschaft zurück. Ein Usurpierer versucht normalerweise, den Platz von jemand auf dem Thron einzunehmen, anstatt jemandes Sitz in einem Bus. Also ein Usurpierer versucht, jemand anders vom Thron zu stürzen, anstatt den Sitz eines anderen im Bus zu ergattern. Der König, der vom Thron gestürzt wird, also derjenige, der den König vom Thron gestürzt hat, wird als der neue König betrachtet. Usurpierer ist ein starkes Wort für etwas, was rechtschaffen jemand anderes gehört und demjenigen weggenommen wird. Okay, das reicht. Paulo, du hast mir ein neues Wort beigebracht. Ich musste es nachschauen. Jetzt werde ich noch ein wenig zurückgehen, nochmal wieder anfangen. Ich habe also beobachtet, dass ich dachte, ich würde sterben. Und es ist kein Virus, der mich tötet, sondern die Macht der Selbstergründung. Dies sind dunkle Tage, aber nur für das Ego. Der Usurpierer, das bedeutet der Falsche, das falsche Selbst steigt vom Thron herunter und die Gegenwärtigkeit kehrt zur Herrschaft zurück. Der falsche König, das Ego, ist vom Thron heruntergestiegen und die Gegenwärtigkeit, die Präsenz, der wahre König kehrt zur Herrschaft zurück, um wieder auf dem Thron zu sitzen. Das ist das, was er meint. Im Licht des Gewahrseins verschwindet jede Herausforderung. Ich habe das Gefühl, dass mich jetzt kein Virus angreifen kann. Danke dir, Mooji. Danke, dass du mich Tag für Tag getötet hast und mir die Unsterblichkeit zurückgegeben hast. In Liebe, Paulo. Nochmal ein schnelles Drüberlesen. Mooji, einige wenige Worte von einem Sterbenden. Dieser Virus sieht nach einer großartigen Gelegenheit aus. Ich verbringe die Tage am Fenster und beobachte den Tanz der Formen in mir und außerhalb von mir. Wer bin ich? Ich beobachte, dass ich geglaubt habe, ich würde sterben. Und es ist kein Virus, der mich tötet, sondern die Macht der Selbstergründung. Dies sind dunkle Tage, aber nur für das Ego. Der Usurpierer, das bedeutet, der falsche König, der unrechtmäßige König, wird vom Thron, der steigt vom Thron herunter und die Gegenwärtigkeit, der wahre König,
kehrt zur Herrschaft zurück. Bedeutet, ich bin zu mir selbst zurückgekehrt. Im Licht des Gewahrseins verschwindet jede Herausforderung. Im Licht des reinen Gewahrseins, das ich bin, werden alle Hindernisse verschwinden. Ich sehe keinen Virus. Ich sehe, dass mich jetzt kein Virus angreifen kann. Der Virus der Gedanken, der Negativität, der Täuschung, der Illusion, der Angst, der falschen Identität. Das ist eine sehr kraftvolle Aussage, die du da machst, Paulo. Danke dir, Mooji. Danke dir, dass du mich Tag für Tag getötet hast und mir die Unsterblichkeit zurückgegeben hast. Das ist ein sehr kraftvoller Brief von einem jungen Mann. Das ist ein sehr kraftvoller Brief von einem jungen Mann. Und ich bin von deinem Brief berührt, Paulo. Ich bin voller Liebe für dich. Ich bin voller Liebe für alle, deren Herz sich der Wahrheit zuwendet. Jeder ist Liebe, aber nicht jeder ist sofort liebenswürdig. Denn wenn wir stark mit dem Ego identifiziert sind, dann ist das so, als ob du eine wunderschöne Blume bist, die unter einem Eimer steht. Das heißt, niemand kann sich an dir erfreuen. Sie treten wahrscheinlich gegen den Eimer. Und das bedeutet auch, dass du als Blume stirbst. Aber wenn das Licht der Gnade in dir scheint, das dir erlaubt, nach dem zu suchen, was wahr ist, dann beginnt sich die Schönheit deines Lebens zu entfalten. Und wir können anfangen, dich zu genießen. Wir können einander genießen. Wir können einander vollständig wertschätzen und spüren die Gegenwart Gottes in unserer Gegenwart. Daher bin ich sehr berührt von diesem Brief. Ich liebe es, Briefe zu bekommen, die derartige Inspiration bringen und mich so emporheben. Aber ich bin dennoch der Gleiche. Ich bin immer noch das Gleiche. Aber das bedeutet nicht, dass ich Freude nicht genieße. Jetzt wollen wir sehen, wo dieser Brief uns hinführt. Hallo Mooji, ich bin seit einiger Zeit mit meinem wahren Selbst verbunden und in dieser wachsenden Sorge für die Welt stelle ich fest, dass ich nicht immer in meinem wahren Selbst bleiben kann. Jedes Mal, wenn ich herausgehe und auf die Gemeinschaft treffe, während ich einkaufe, wird über diesen Virus gesprochen, von Lachen bis zu Angst. Jeder scheint anders darauf zu reagieren. Wenn ich zu Hause bin und alleine bin, kann ich Gleichgewicht und Harmonie erreichen. Aber wenn ich interagiere oder etwas mehr Neuigkeiten gibt, dann gibt es dort mehr Gelegenheiten für mich, die kollektive Angst zu spüren. Wie finde ich Gleichgewicht in dieser Zeit? Wie finde ich Gleichgewicht, wenn ich mit meinen Mitmenschen interagiere? Danke dir für deine freundlichen Worte durch deine Online-Videos. Alles Gute für dich. In Liebe, Amanda. Und ich sehe Amanda und eine ganze Menge an Menschen, die einander lieben in diesem Bild. Ich weiß nicht, wessen Arme und Beine das sind, aber ich sehe lächelnde Gesichter. Das ist wunderbar. Ich lese es noch einmal. So geht es besser. Ich bin seit einiger Zeit mit meinem wahren Selbst verbunden und in dieser wachsenden Sorge für die Welt stelle ich fest, dass ich nicht immer in meinem wahren Selbst bleiben kann. Das ist wahr und es ist auch nicht wahr. Dein wahres Selbst bewegt sich nicht aus dem Weg, damit dein falsches Selbst hereinkommen kann. Dein wahres Selbst hat keine Form. Es kann sich nicht bewegen, es kann nicht gehen, es kann nicht verschwinden. Es ist die eine Konstante, die es gibt, die es in der ganzen Existenz gibt. Es macht keinen Unterschied, von welchem Planeten oder welcher Galaxie du kommst. Das ist die fundamentale Wahrheit von allem, was manifest ist. Das bist du selbst.
Aber ich verstehe, was du erlebst. Ich bin seit einiger Zeit mit meinem wahren Selbst verbunden. Du sagst verbunden, das bedeutet, ich habe eine Beziehung zu meinem wahren Selbst seit einiger Zeit. Und in dieser wachsenden Sorge für die Welt stelle ich fest, dass ich nicht immer in meinem wahren Selbst bleiben kann. Du sagst, in dieser wachsenden Sorge für die Welt. Das bedeutet, dass die Sorge für die Welt von dir kommt, also nicht die Sorge der Welt, sondern meine Sorge für die Welt, kann ich nicht im wahren Selbst bleiben. Denn wenn du dir Sorgen um etwas machst, da ist eine Menge Energie da drin, die du aus dir herausströmt. Und deshalb kannst du natürlich nicht in deinem Frieden bleiben, weil du dir Sorgen machst, Angst hast. Jedes Mal, wenn ich herausgehe und beim Einkaufen die Gemeinschaft treffe, wird über diesen Virus gesprochen. Überall, wo ich hingehe. Überall, wo Amanda hingeht, sprechen alle über Coronavirus. Von Lachen bis Angst scheinen alle anders darauf zu reagieren. Einige Menschen lachen darüber, einige geraten in Panik, aber alle reagieren unterschiedlich. Wenn ich zu Hause bin und alleine bin, dann kann ich Gleichgewicht und Harmonie erreichen. Derjenige, von dem aus du sprichst, ist das, was an Bewusstsein wächst und Selbstgewahrsein, aber ist nicht in der Fülle deiner Wahrheit vollständig etabliert. Wenn ich zu Hause und alleine bin, kann ich Gleichgewicht und Harmonie erreichen. Dein natürliches Selbst, da ist natürliche Harmonie und Gleichgewicht dort, so sehr. Dein natürliches Selbst kennt noch nicht mal das Wort Harmonie oder Gleichgewicht. Es kennt es als einen Begriff des Verstandes in der Welt des Verstandes, das perfekte Selbst. Du sprichst also nicht vom perfekten Selbst, wenn du sagst, wenn ich zu Hause und allein bin, das ist eine Bedingung. Solange ich allein bin, kann ich Gleichgewicht und Harmonie erreichen. Aber wenn ich interagiere oder mir jemand anders weitere Neuigkeiten erzählt, dann gibt es Gelegenheiten für mich, die kollektive Angst zu spüren. Das ist nicht so schlimm. Du hast natürlich auch Mitgefühl in deinem Herzen. Aber Mitgefühl steht nicht im Gegensatz zu Selbsterkenntnis. Du kannst mit anderen fühlen. Du kannst in diesem Ort von dir, wo du Mitgefühl für andere hast, wenn du jemand leiden siehst, du hilfst und assistierst ihm, du gehst nicht einfach nur weg und fühlst dich unglücklich, sondern du linderst ihr Leiden. Es ist in Ordnung, dass dich das Leiden anderer berührt. Aber wenn du leidest, indem du nur über Angst hörst, nur Dinge hörst, ich glaube, dann verlieren wir unseren Frieden zu schnell, wenn du ihn in der Tat überhaupt nicht verlieren musst. Wenn ich interagiere oder mir jemand weitere Neuigkeiten mitteilt, dann gibt es neue Gelegenheiten für mich, die kollektive Angst zu fühlen. Du kannst die kollektive Angst fühlen, du kannst sie spüren, aber du musst dich nicht damit identifizieren. Es ist so, als ob du irgendwo sitzt und da kommt ein wunderbarer Geruch von frisch gebackenem Brot herein. Das ist wunderbar. Aber du musst das Brot nicht essen. Nimm mal an, dass du vielleicht auf Diät bist oder dass du kein Gluten verträgst. Und vielleicht scheint dieses glutenhaltige Brot trotzdem einen wunderbaren Geruch zu haben, einen wunderbaren Duft, aber deshalb rennst du nicht in die Küche, um dir eine Scheibe Brot abzuschneiden. Oder vielleicht machst du das, aber es ist nicht so ein gutes Beispiel. Was ich damit meine, ist, dass du dir dessen einfach bewusst sein kannst, ohne dass deshalb eine Veränderung in dir selbst vorgehen muss. Gewahrsein muss sich nicht ändern, wenn ein neues Objekt in ihm auftaucht. Es ist kein Chamäleon, was die Farbe ändert. Nichts verändert sich. Die Farbe verändert sich vielleicht, aber das Gewahrsein der Farbe ändert sich nicht. Das ist etwas, was ich dir heute erklären muss. Wie kann ich in dieser Zeit Gleichgewicht finden? Du wirst das Gleichgewicht finden. Du kannst es nicht erschaffen. Du findest Gleichgewicht. Natürlich musst du einkaufen gehen und diese Dinge. Wenn du mit dir allein bist,
dann verbringe etwas mehr Zeit damit, meinen Anleitungen zu folgen in meinen Videos. Was ist es, was ich dir zu sagen versuche? Dass alles, was im Verstand erscheint, kommt und geht. Gedanken, Gefühle, Empfindungen, Ideen, sie kommen und sie gehen. Aber das, was sie bemerkt, kommt und geht nicht. Es ist konstant. Sei an diesem Ort des Konstanten. Das bedeutet, nicht indem du versuchst, konstant zu sein, sondern erkenne, das Konstante ist dort. Es ist nicht die Errungenschaft von irgendjemand, es ist deine Realität. Richte deine Aufmerksamkeit darauf. So kannst du Gleichgewicht erkennen. Wie kann ich Gleichgewicht finden, wenn ich mit anderen Menschen zusammen bin? Wenn du meiner Rat für dich allein gefolgt bist und du das weiter überprüfst und verifizierst und du feststellst, all diese Dinge bewegen sich, aber sie werden von einem Ort beobachtet, der sich nicht bewegt, und du fühlst dich auf natürliche Weise davon angezogen, denn du fühlst dich sofort ruhig und entspannt. Und das ist so, wenn du dies bemerkst. Wenn du das also machst, dann wirst du feststellen, dass du, wenn du mit anderen Menschen zusammen bist, dich nicht aus dem Gleichgewicht fühlst. Du fühlst dich immer noch stabil. Du verstehst sie, du spürst Mitgefühl, aber du wirst nicht aus deinem eigenen Frieden herausgezogen. Ich danke dir für deine gütigen Worte durch deine Online-Videos. Alles Gute, in Liebe, Amanda. Ich wünsche dir das Beste, Amanda, und dir und deiner Familie allen Frieden. Gott segne dich. Okay, let's see now. Eyes are getting a little tired. Meine Augen fangen an, etwas müde zu werden. Lieber Moojibaba, ich hoffe, dass diese E-Mail dich wohl auffindet. Etwas, was mir in dieser Zeit wirklich Schwierigkeiten bereitet, ist das Gefühl, dass ich diese Zeit nicht gut nutze oder das Leben im Allgemeinen nicht gut nutze. Ich habe das Gefühl, als ob uns allen Zeit geschenkt worden wäre, etwas zu tun und zu sein, und das zu erlauben, nach innen zu gehen und einfach nur zu sein. Das fühlt sich so an, als ob ich zu passiv bin. Aber wenn ich meinen Verstand hineinziehe und mich versuche, da durchzudenken, das hilft nicht. Ich fühle mich verloren und nutzlos. Dein Buch, das Maler Gottes, ist heute angekommen und hat meinem Tag zusätzliche Freude bereitet. All der Liebe, die ich kenne, Rebecca. Lass mich das noch einmal lesen. Ich hoffe, dass diese E-Mail dich wohl auch vorfindet. Etwas, was mir in dieser Zeit wirklich Schwierigkeiten bereitet, ist das Gefühl, dass ich diese Zeit nicht gut nutze oder das Leben im Allgemeinen nicht gut nutze. Also, ich würde das so ausdrücken, diese Gelegenheit, die du hast, mit dir selbst allein zu sein, gut zu nutzen. Ich nehme an, dass du das meinst. Ich habe das Gefühl, dass uns allen Zeit gegeben worden ist, zu tun und auch zu sein. Ja, wir erhalten Zeit mit eingeschränkter Bewegungsfreiheit. Wir sagen, dass wir uns, wie heißt das nochmal, in Quarantäne befinden. Quarantäne bedeutet also, dass du nicht frei dich bewegen kannst. Es gibt ein wenig Raum, um sich zu bewegen, aber ich möchte dich jetzt daran erinnern, dass es Zeiten gegeben hat, in denen Menschen in sehr schlimmen Situationen, insbesondere in Kriegen mit großen Ungerechtigkeiten, dass Menschen dort als Gefangene genommen wurden und dass sie manchmal in einem Raum gefangen gehalten wurden, der vielleicht nur 3 mal 4 Meter groß ist, und dass da 20 Leute in diesem Raum sind. Und sie leben Tag und Nacht auf diesem engen Raum. Das ist auch eine Art von Quarantäne, oder du kannst das als Gefängnis bezeichnen. Und einige von denen können sich nicht mal hinlegen. Sie können nicht alle gleichzeitig liegen. Einige müssen stehen, einige sitzen. Kannst du dir eine derartige Beschränkung vorstellen? Du hast diese Art von Beschränkung nicht. Aber dennoch
kann ich dir versichern, ich kann dir das zugestehen, dass wir eingeschränkt sind und dass wir nicht daran gewöhnt sind. Und es ist auch gut, etwas zu erleben, was uns nicht vertraut ist. Was macht das mit dir? Es erweitert dich. Es dehnt dein Bewusstsein aus. Und auf seltsame Weise ist es manchmal so, dass wir wachsen, wenn wir eingeschränkt werden. Das ist eine andere Sache. Wenn du nicht nach außen wachsen kannst oder im Außen, musst du innerlich wachsen. Jetzt schreibst du, wenn ich zulasse, nach innen zu gehen und einfach zu sein, dann habe ich das Gefühl, zu passiv zu sein. Ja, entweder sind wir nicht daran gewöhnt, es ist, ich nehme an, so, dass anfangs einige Gefangene, wenn sie zuerst im Gefängnis ankommen, dass sie nicht wissen, was sie machen sollen. Einige schreien und machen viel Geräusch, viel Theater, als ob das etwas ändern würde. Manchmal bringen sich dadurch in mehr Schwierigkeiten. Und nach einiger Zeit, dann sind sie ihre Frustration los und dann erreichen sie vielleicht eine gewisse Ruhe. Andere kommen vielleicht und du hast das Gefühl, es macht ihnen nicht viel aus, auch wenn es das erste Mal ist. Sie sitzen dort und sie haben eine sehr lethargische Energie. Sie wollen nicht einmal denken oder so etwas. Du sagst, wenn ich mir zugestehe, nach innen zu gehen und einfach nur zu sein, habe ich das Gefühl, zu passiv zu sein. Das kann passieren, aber beurteile dich nicht. Bitte vermeide es, vorzeitige Schlüsse über irgendetwas zu ziehen, was du erlebst. Dann wird dich kein Gefühl gefangen nehmen. Alles kommt und geht. Jetzt sagst du weiter, aber wenn ich meinen Verstand hinzuziehe und versuche, mich da durchzudenken, dann hilft das auch nicht. Das brauchst du auch nicht zu tun. Diese zwei Gegensätze, entweder zu passiv zu sein oder deinen Verstand zu benutzen, um herauszufinden, was du tun solltest, keins von beiden ist. Manchmal ist es positiv, passiv zu sein, aber passiv zu sein kann auch negativ sein. Wenn du positiv passiv bist, dann bist du ruhig und du begibst dich nicht zu schnell in eine Form, du wirst ruhig, du bist dir deiner eigenen Ruhe bewusst, du bist dir deines Körpers bewusst und du sitzt dort, weißt du, indem du positiv passiv bist, fängst du an, ein sehr gutes Gefühl des gleichmäßigen Friedens zu erleben, dass du in Ordnung bist und du fängst an, deine Stille zu genießen. Wenn du passiv im Negativen bist, dann fängst du an, dich zu jucken und du hast das Gefühl von Langeweile in deinem Verstand und eingeschränkt zu sein. Das ist negativ, passiv zu sein. Aber wenn ich meinen Verstand hinzuziehe und versuche, mich dort hindurchzudenken, das hilft auch nicht. Kümmere dich nicht darum. Es ist besser, wenn du damit aufhörst. Du sagst, ich fühle mich verloren und nutzlos. Ich gebe dir eine Übung, Rebecca. Und das ist die Übung. Du bist hier, wo auch immer du bist in diesem Augenblick. Du setzt dich einfach hin und machst es dir für einen Moment lang bequem. Und versuche nicht etwas zu finden, über das du denken solltest, abgesehen von dem, was ich dir jetzt sagen werde. Richte dein Gewahrsein einfach darauf, präsent zu sein. Dein Körper ist hier, dein Atem ist hier. Du weißt, dass du hier bist. Wenn ich sage, du weißt, dass du hier bist, lass uns sagen, annehmen, dass das Du, das eine Geschichte hat, eine Persönlichkeit und Wünsche und Ängste, das nehme ich nicht damit rein. Das sind nur deine Erfahrungen und Gedanken, sondern ich spreche über ein tieferes Gefühl von dir selbst. Einfach das Wissen, das Gefühl, ich bin, aber nicht persönlich. Du weißt einfach nur, dass du bist, dieses Wissen. Sei dir dieses natürlichen Wissens bewusst. Das hört sich vielleicht sehr simplistisch, vielleicht zu einfach an oder vielleicht sogar wie eine langweilige Sache. Ich möchte, dass du dir das zu Herzen nimmst. Sei leer von allem anderen.
Und du wirst feststellen, dass da ein tiefes Gefühl einfach nur von deiner Existenz in dir ist. Bleibe bei diesem natürlichen Gefühl der Existenz und erlaube weder deinem Verstand noch deiner Aufmerksamkeit abzudriften und anderen Gedanken oder einem Gedankenfluss zu folgen. Mach das einfach. Bleib einfach so, wie du bist. Greif nichts Neues auf und geh auch nicht irgendwo hin. Und noch eine Sache. Warte nicht darauf, was als nächstes oder was jetzt kommen soll. Kein Nächstes. Sei einfach nur. Und finde heraus, ob du so 10 Minuten lang sitzen kannst. Schau nicht dauernd auf die Uhr. Einfach nur für 10 Minuten. Bewusst. Schlafe nicht ein. Noch einmal. Einfach nur das Gefühl des Seins, keine Geschichte, keine Vorgeschichte, keine Erinnerung, nur unmittelbar, direkt hier. Kein Denken, einfach nur Gewahrsein. Und achte darauf, dass deine Aufmerksamkeit nicht mit irgendwelchen Gedanken irgendwohin abdriftet. Wenn Gedanken kommen, ja, sie kommen, sie gehen auch. Wenn du sie nicht aufgreifst, gehen sie von selbst. Das musst du noch nicht mal erzwingen. Du hältst deine Aufmerksamkeit nur hier, du bist dir gewahr, dass du dir deiner selbst gewahr bist und bleibst dabei, ohne zu warten. Das führt zu einer Intensität, einer Konzentration des Seins. Und ich möchte, dass du einfach darauf achtest, was in dir aufsteigt. Und das fühlt sich vielleicht wie etwas Spannung, wie Stress an, aber das ist es nicht. Es ist etwas Ungewöhnliches. Es ist wie eine ruhige Freude, eine Leere, die anders ist als alles andere, was du mit deinem Verstand erlebst. Sei dir dessen bewusst. Habe keine Angst davor. Sei dir dessen bewusst. Richte deine Aufmerksamkeit darauf und gewöhne dich an dieses Gefühl der Leere. Aber beurteile es nicht. Es ist kein negativer Zustand, es ist nicht einmal ein positiver Zustand, es ist wie ein zustandsloser Zustand. Es ist nichts, was du mit deinen Augen in deinem Kopf siehst, sondern du siehst es mit den Augen des Gewahrseins. Während du in dir selbst ruhst. Und ich möchte dich ermutigen, indem ich dir sage, dass dies eines der kraftvollsten Dinge ist, die du jemals entdecken kannst. Es wird alles in deinem System gesünder machen. Du wirst deinen Verstand gut einsetzen können, ohne große Ablenkung, ohne das Gefühl von Erregung oder Stress oder Angst. Und ich möchte dich ermutigen, das jedes Mal dann zu tun, wenn du es möchtest, einen ruhigen Platz zu finden und dich für dich selbst hinzusetzen und genau das zu tun, was ich dir gerade gesagt habe. Langsam wirst du eine innere Kraft aufbauen, eine wunderbare Kraft. Das ist keine Macht über jemand, sondern Macht deines eigenen Bewusstseins. Folge dem und schau dir weiter die Videos an. Sogar diese Übung wird dir helfen, das zu verstehen und zu erleben, was ich in meinen anderen Videos sage. Und ich unterstütze dich in meinem Herzen vollkommen darin. Ich liebe deinen Brief, du bist ein junger Mensch, der sich wirklich innerlich entwickelt, und ich liebe das. Mein Herz möchte dich einfach ermutigen, dich erinnern, dass deine Existenz eine wunderbare Existenz ist, dass dein Geist rein und immerwährend ist, aber ich möchte, dass du mich nicht nur hörst, sondern
dass du dies weißt und erfährst. Also Rebecca, alle meine Liebe an dich. Wollen wir mal sehen, wie du damit zurechtkommst. Sehr gut, das war ein kleiner Marathon. Ich muss sagen, dass ich mich sehr freue, die Gelegenheit zu haben, weil ich weiß, dass so viele Menschen so viel mitteilen möchten und fragen möchten in dieser Zeit, die ganz klar für viele Menschen eine sehr schwierige Zeit ist, in einer solch weit ausgebreiteten Pandemie. Und ich habe das Gefühl, dass dieser Panik- und Stressknopf zu hoch gegangen ist. Und ich habe das Gefühl, da besteht keine Notwendigkeit. Deshalb habe ich die Gelegenheit ergriffen, zu kommen und einen Raum zu bieten, in dem ich auf eure Briefe reagieren kann. Und ich muss zugeben, dass es eine große Freude für mich gewesen ist, das zu schreiben, was viele von euch das zu lesen, was viele von euch geschrieben haben, und Antworten darauf zu finden, die in Synchronität mit der Leere und Freude meines Herzens sind. Ich liebe euch alle. Ich freue mich auf das nächste Mal, wenn wir weitere Briefe lesen werden. Ja? Für jetzt habt einen wunderbaren Tag, wo auch immer ihr seid. Gott segne euch. Erinnert euch daran, ich habe keine schlechten Neuigkeiten für euch. Ich habe nur Wahrheit, so weit, wie sie in meinem Herzen offenbart worden ist. Ich liebe euch, Gott liebt euch, das Universum liebt euch in all euren verschiedenen Ausdrücken der Manifestation. Ich bin gekommen, um diese Botschaft der guten Neuigkeiten, des guten Willens, Gottes Liebe und deines großartigen Seins mit euch zu teilen. Habt einen wunderbaren Tag.